Seit kurzem ist er ein 68er im doppelten Sinne. Er ist linker Liedermacher, der in der Studentenbewegung von 1968 politisiert wurde. Und seit Anfang Juni ist er selbst 68. Aber müde oder gar altersmilde ist Konstantin Wecker keineswegs. Vor kurzem ist sein jüngstes Album erschienen voller politischer und durchaus wütender Lieder über Krieg, Wirtschaftskrise und Flüchtlinge. Im Frühling hat er ein Buch mit dem Titel Entrüstet euch herausgebracht. Und ab morgen spielt Wecker in Österreich seine Jubiläumstournee 40 Jahre Wahnsinn. Er ist Dichter und Komponist, ein Liedermacher der alten Garde. Seit mehr als 40 Jahren steht Konstantin Wecker bereits auf der Bühne, beziehungsweise sitzt er vor seinem Flügel. In all den Jahren seiner künstlerischen Karriere äußerte sich der Münchner in seinen Texten stets politisch und gesellschaftskritisch. Was lässt mich stolz sein auf ein Land, nur weil es nicht so arm ist, wie andere, wo es vielleicht dafür dem Volk im Herzen warm ist. Konstantin Wecker engagiert sich gegen Krieg und Faschismus, tritt auf Kundgebungen der Friedensbewegung auf. Unter anderem gemeinsam mit Mercedes Sosa und Joan Bayes. Auch auf dem im Juni erschienenen Album Ohne Warum ruft der 68-jährige Alt-68er erneut zur Revolution auf. Ach, pfeifen wir auf alles, was man uns verspricht, auf den Gehorsam, auf die sogenannte Pflicht. Was wir wollen, ist kein Rebanzier und kein höherer Lohn. Was wir wollen, ist eine Revolution. Dass der Nachwuchs nichts zu sagen hat, will Konstantin Wecker nicht gelten lassen. Er gründet sein eigenes Plattenlabel Sturm und Klang, um jungen, interessanten Liedermachern, heute würde man wohl eher sagen, Singer-Songwritern eine Plattform zu bieten. Wie all die Klänge um uns herum, Sunder warum, ohne warum. Das Zepter gibt Konstantin Wecker jedoch noch nicht aus der Hand und äußert sich als Musiker und Buchautor bis heute zu tagespolitisch brisanten Themen. Ich habe einen Traum, wir öffnen die Grenzen und lassen alle herein. Alle, die fliehen vor Hunger und Mord und wir lassen keinen allein. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.